Hab gesehen, wie du die Lady da hinten angefahren hast. Kein netter Zug. Howdy, Landei. Kann ich dir irgendwie helfen? Hey, Crashy. Lust auf Finger hakeln? Dann vielleicht später. Wie geht's, Meister? Willst du was? Crunch ist der Hit. Muss mich zeigen. Mann, warum hältst du mich auf? Siehst du nicht, dass ich spazieren gehe? Hey, hey, Bruder Bandicoot. Wie sieht's denn Kohlemäßig aus? Hey, Crash. Gib mir mal ne Wumpamünze. Du kriegst sie auch zurück. Komm schon, Crash. Gib mir ein paar Münzen, Baby. Ich zahl's auch zurück. Einen wunderschönen guten Morgen, Kurzer. Hey, Kleiner. Schon mal versucht, ohne Beine zu laufen? Geht echt langsam. Du bist nicht stark genug. Weder innen noch außen. Zeit zum Böse sein. Es wird Zeit, dass Crunch gewinnt. Deine Zeit ist um, Deppi. Crunch will allein sein. Es wird Zeit, dass Crunch dich erzieht. Isst dein Gemüse. Immer schön Milch trinken, Kinder. Das gibt Muckis. Hör auf, mir hinterher zu laufen. Das ist mir echt zu viel Blabla. Bing deine Bongs woanders. Bis dann, Kinderchen. Das ist nicht richtig. Wie konntest du das tun? Ich brauch Arbeit. Hey, pass bloß auf, Junge. Hör auf mit dem Gewäsch. Sei nicht dumm. Bleib in der Milch. Du hättest in der Schule bleiben sollen. Ah, ich werd angegriffen. Von nem Schwachkopf. Rächt mich. Esst ausgewogenes Frühstück. Was ist mit dir los, dumm Kopf? Und putzt dir die Zähne. Hör auf. Man sagt Gesundheit, wenn jemand niest. Ah, mein Rückgrat. Schlaft acht Stunden am Tag. Autsch. Nicht mit offenem Mund kauen. Du bist vielleicht ein Vorbild. Nein, meine Wanderknochen. Ah, sag Bescheid, wenn du schneller oder schöner bist. Ja, das gefällt dir, was? Genau das hab ich gemeint. So böse, dass ihr mich auf der Richterskala sehen könnt. Yeah, denkt dran. Trinkt eure Schule, bleibt in der Milch. Wer ist böse? Ich bin böse. Ich bin der Größte. Der Größte. Wer noch davon träumt, mich zu besiegen, sollte aufwachen und sich entschuldigen. Ja, noch mehr Geld für den Crunchster. So hübsch. Ich könnt mich selber küssen. Lernt erstmal fahren, dann sprechen wir uns wieder. Yeah, Crunch ist der Hit. Der Overhit-Dummkopf. Und die Menge tobt. Ein Hoch auf den König, Baby. Ist mir duselig. Oh, das war kaltblütig. Dafür hau ich dir aufs Patschehändchen. Das ist einfach mies. Dafür krieg ich dich noch. Das ist ja Übelist. Oh, Baby, das ist nicht richtig. Komm zurück, damit Crunch dich verhauen kann. Was ist denn das jetzt? Oh, das ist peinsamig. Was ist das? Komm zurück, Doofmann. Sorry, das war ich. Sorry. Wuhu. Haha. So mag ich das eher. Mh. Das war Kuckoo. Yeah, ordentlich zerlegt. Bwahaha. Ja, das ist Crunch. Das sieht gut aus. Das sah teuer aus. Das hab ich eingestänkert. Puh. Wuhu. Das ist ja so klasse. Das mag ich. Hey, was geht hier denn ab? Und trink gefälligst deine Schule. Netter Versuch, Fettsack. Mh, Fettsack. Sack voll fett. Auf wen hast du denn gezielt? Tut mir leid. War das für mich? Hey, was hast du für ein Problem? Haha. Netter Versuch. Yeah. Ich schwebe wie ein Schmetterling. Hey, hier bin ich. Bla, bla. Alles nur heiße Luft. Du bist blind und hässlich. Wow. Dranbleiben und weiter. Weiter. Wer ist böse? Ich bin böse. Jetzt kocht mein Blut. Jetzt siehst du nicht mehr so gut aus. Sag, dass es dir gefällt. Fühlst du den Stich? Das ist der Stolz. Haha. Das wird Spuren hinterlassen. Sticht wie eine Biene. Yeah. Sag, dass es dir gefällt. Wie schmeckt dir das? Hahaha. Na los, fang an zu weinen. Meinst du, das hat wehgetan? Hat nur gekitzelt. Verdammt. Ich hab was im Auge. Schwachkopf. Jetzt bin ich sauer. Mach das nochmal. Trau dich. Los, trau dich. Ich grill dich wie ein Hähnchen. Mh, Hühnchen. Okay. Das hat wehgetan. Aufhören, Schwachkopf. Würdet ihr lausigen Primaten jetzt wohl mal aufhören? Dafür zieh ich dir den Hals lang. Das war gar nichts. Niemand kann's besser. Schön gemacht, Crunch. In der Zeit? Jederzeit. Das nenn ich fahren. Wer ist der König der Straße? Crunch. Ui. Das ist ja so klasse. Da sind ich. Das macht granatenmäßig Spaß. Geht's nächstes Mal was schwerer? Das war zu leicht. Ah, Dreck. Ich werde gerechtetet. Blödis, Doofis, Idiotens. Nicht den Wagen. Das war eine Kreditabzocke. Ich hab den Wagen gerade abbezahlt. Hab nen Platten. Au, Mist. Du da. Setz mich zurück. Sofort. Ich hab nie lesen gelernt. Ah, diese Schmerzen. Nein, Idiot. Das gibt Kratzer. Schleudertrauma. Ah. Warauf, Crunch. Hoffentlich hat das keiner gesehen. Glaub, hab was kaputt gemacht. Oh, was hab ich mir nur dabei gedacht. Wie peinlich. Nicht mein Wagen. Ah. Ich schaff das. Ruhig, Crunch. Warum führe ich mich wie ein Idiot auf? Ah. Das trifft meinen Stolz. Jemand trägt dich aus. Konzentrier dich. Oh, Marmelade. Verdammt. Okay, was geht denn hier ab? Bleib doch mal stehen. Ich brauch ne größere Knarre. Du machst alles nur noch schlimmer für dich. Bleib stehen, damit ich dich verhauen kann. Du hältst dich wohl für oberschlau. Komm zurück, damit ich dir eins überbraten kann. Jetzt hast du mich richtig sauer gemacht. Den Typ hab ich versenkeriert. Oh, tut mir leid. Warst du mir im Weg? Was hast du dir dabei gedacht, Blödmann? Ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. Kämpf gegen einen Mann, verliere wie ein Junge. Blödmann, du hättest in der Schule bleiben sollen. Wut am Steuer zahlt sie nicht aus. Guter Fahrstil, Depp. Bis dann, Blödmann. So rächt sich Crunch. Ha, gut gemacht, Junge. Muss ich erst aussteigen und dich wie ein Hühnchen erwürgen? Du machst alles nur noch schlimmer für dich. Sag meinen Namen, dann lass ich dich vielleicht in Ruhe. Verdammt, daneben. Oh, der war aber schnell. Leg den Zahn zu. Crunch ist immer an Marsch. Crunch wird dir nächstes Mal wehtun. Keine Sorge, ich krieg dich in der nächsten Runde. Pass auf, Schwachkopf. Der tanzt wie ein Schmetterling. Aus dem Weg hör nie. Schneller, Junge, schneller. Wertvolle Sekunden. Die Zeit läuft. Komm schon, gib Gas. Jetzt wird's langsam etwas eng hängen. Oh, ich kann's nicht glauben, dass ich zu spät komm. Komm schon, Crunch, du schaffst es. Hey, was soll das? Die Uhr läuft zu schnell. Wenn ich zu spät komme, quatscht mir Crash die Ohren ab. Jede Menge Zeit. Ich schaff das. Ist es schon so spät? Mann, was ist denn hier passiert? Ob ich besorgt bin? Ich bin nicht besorgt. Ich gewinne. Ich schaff das. Komm schon, Kinder, los geht's. Ich brauche Arbeit. Die anderen Dummköpfe tun mir leid. An die Arbeit. Vorsichtig spielen, nicht mit der Schere rumlaufen. Los geht's. Groß, schön und stark, Baby. Hört auf mit dem Gequatscher und fahrt. Das wird wehtun. Jetzt zeig ich's euch. Jetzt seht ihr, wer der echte Champion ist. Bin sowas von bereit? Ihr Schwachköpfe verliert. Konzentrier dich, Crunch. Mann, tut mir leid. Ich hab noch keine Wumpamünzen. Crunch kann auch nicht nur von gutem Aussehen und Muskeln leben. Mann, trag mich doch mal jemand aufs Häuschen. Komm schon, Backen zusammenkneifen. Mann, diese Stimmen sagen wirklich böse Sachen. Mann, dieses Pasadena-Mädel ist erste Klasse. Crunch gibt und Crunch nimmt auch wieder. Ich brauch... Ich brauch ein Nickerchen. Sorry. Das sind die Proteinshakes. Ich schwör's. Oh, hey. Was hab ich denn gegessen? Mann, hoffentlich gibt's hier im Park Hühnchengranaten. Süß. Alles meins, Baby. Oh ja, das kommt gut. Genau das hab ich gemeint. Jetzt machen wir ein bisschen was kaputt. Alles für Crunch. Mehr Zeugs für mich. Das kann ich brauchen. Mmh, lecker. Wer will jetzt was auf die Mütze? Ich bin Balloholiker-Idiot. Haben wollen, haben wollen. Yeah. Lass knacken, Baby. Will jemand ein Stück von mir? Crunch und du werden jetzt mal was kaputt machen. Wer hat Lust auf doppelten Ärger? Jetzt machen wir doppelt so viel Ärger. Yeah. Teamwork. Wenn Crunch dabei ist, wird alles besser. Na komm, arbeite mit mir zusammen. Los, tun wir's. Na komm schon, Baby. Oh ja, das fühlt sich gut an. Groß, schön und stark. Blöder Depp, du verrückt. Das hat weh. Ein bisschen. War das schon alles? Du bist gleich kaputtisiert. Ja, das war super. Aus dem Weg, Schwachkopf. Ich bin jetzt echt wütend. Dafür mugs ich dich ab. Ah, Schleudertrauma. Durchdrehen. Fahrerflucht. So mag ich das. Nimm das. Nimm alles. Was soll denn das ganze Gerumse? Drück auf Neustart. Crunch braucht ne Runterneuerung. Jetzt bin ich total sauer. Crunch will getröstet werden. Das ist lächerhaft. Das ist nicht in Ordnung. Oh, ich hab versagt. Glaubst du, du bist besser als ich? Revanche. Crunch will Revanche. Oh, das ist absolut dämlich. Beim nächsten Mal habt ihr nicht so viel Glück. Crunch mag nicht verlieren. Crunch kaputt machen. Weg da. Augen auf die Straße, blöd Mann. Wow. Pass auf, wo du hinfährst, Trottel. Weg da, sonst zerlege ich dich. Der war plötzlich einfach da. Daneben. Weg von meiner Stoßstange. Wo hast du denn fahren gelernt? Die hätten dir nie einen Wagen geben dürfen. Du solltest vom Gas gehen, Junge. Wo willst du denn bloß hin? Geht mir einfach aus dem Weg, wenn ihr schlau seid. Dich schnapp ich mir. Ich fliege wie die Zeit. Netter Versuch, Deppi. Packst du das, Kleiner? Was? Die doofe Uhr muss falsch gehen. Ich möchte nicht in deine Haut stecken. Zu langsam, du Idiot. Bis dann, Schnecke. Wie läuft's eigentlich so in Verliererstadt? Du hättest deinen Wagen nicht mehr starten sollen. Erbösest der Junge auf dem ganzen Planeten. Huha. Aus dem Weg, Schwachkopf. Tempo, Hässling. Kein großer Verlust. Oh, das war nicht gut. Muss in Mexiko untertauchen. Ha. Zehn Punkte. Nimm das. Das bringt mich mal im Knasten, Lover. Verdammt, wer hat dich denn angezogen? Hab dich voll erwischt. Jetzt geht die Post ab. Alle aus dem Weg. Tempo, Junge. Ich hab'n Bleifuß. Hü, Junge. Schneller, schneller. Los, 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 los. Ganz, ganz schnell. Ich brauch Tempo, du Idiot. Sieh dir den Schrott im Koffer rum an. Dieser Wagen hat echt klasse. Semper Fee, Kinder. Ha ha. Alles meins. Ihr Dummköpfe kriegt nix. Wer ist der Boss? Crunch ist der Boss. Oh, das ist toll. Oh, wie das glänzt. Komm zu Papa. Süßer Zucker. Jui, das ist ein Energiekristall. Endlich mal gutes Zeug. Keine Chance, ihr Deppis. Das gehört mir. Noch ein Preis für die Bandicoots. Crunch ist am Ball. Mein Psychiater sagte, sowas soll ich meiden. Nein. Crunch, sich nicht fühlt so gut. Jihah. Jahu. Komm schon, Crunch. Versau nicht die Landung. Oh, nein. Hoffentlich lande ich auf jemand Blödem. Woho. Ich kann mal aussehen. Verdammt, Crunch mag nicht fliegen. Äh. Uh. Hey, Augen auf die Kinderstraße. Äh. Hey, Augen auf die Straße, Kinder. Was soll das Ganze rumgedotze? Oh. Ich glaub, ich hatte einen kleinen Unfall. Tisch ab, Landei. Hey, Augen auf die Straße, Kinder. Haltet den Idioten auf. Also das war nicht mein Fehler. Oh, willst du was davon, Junge? Du bringst mich auf die Palme. Jetzt hast du mich sauer gemacht. Vorsicht, Schwachkopf. Nein, mein Dings. Sollte mit dem Rauchen aufhören. Genug gequatscht. Besaug mir Münzen, Dummkopf. Ich brauch einen neuen Wagen, einen mit Feuer. In der Zeitung stand einer. Bring mir Münzen, dann kauf ich ihn. Und vielleicht noch Gartenmöbel. In der Sonne sitzen und Libo schlurfen. Tank Vitamin D in der Sonne und C aus der Limonade. Oh, yeah. Jetzt geht Crunch Maulwürfe hauen. Aufpassen, Maulwürfe. Crunch macht euch platt. Oh ja, hör zu, Crash Baby. Wenn du nächstes Mal mit Crunch fahren willst, nehmen wir meinen neuen Wagen. Bleib in der Schule. Nicht mit Scheren spielen. Genug gequatscht. Ich brauch Hilfe. Ich hab einen Wagen gefunden. Wenn du mir hilfst, machen wir die platt. Isch dein Gemüse. Gib Crunch einen Kredit mit niedrigen Zinsen. Ich kauf den Wagen und dann geht's los. Was ist mit deinem Kopf los, Crash? Zu viel Sonne, das ist nicht gut. Mach dich dumm. Kannst nicht mehr richtig reden. Nimm Sonnencreme. Schutzfaktor 50. Hol mir die Münzen, die ich brauch. Dann wird Crunch erster und macht vielleicht Produktsponsoring. Wird berühmtig und respektariert. Crash. Was ist los, Deppi? Ich seh keinen Pinky Bear. Kein Pinky Bear heißt kein Nickerchen für Crunch. Kein Nickerchen macht mich sauer. Du willst bestimmt nicht, dass Crunch sauer wird. Crash. Crash, mein Junge. Komm und hilf Crunch. Crunch braucht Münzen. Will Hau den Maulwurf spielen. Aber dafür brauch ich Münzen. Bring mir einen Haufen Münzen. Und putz dir die Zähne. Was ist los, Dummkopf? Das reicht nicht. Du weißt, dass es nicht reicht. Kannst du nicht zählen? Geh wieder zur Schule und hol mir die Münzen, Junge. Crash? Oh nein. Crunch war zu spät. Die Sonne hat dein Hirn gebraten. Pass besser drauf auf. Trag einen Hut. Sieht gut aus und hält warm. Schützt vor UV-Strahlung. Vielleicht mit Team-Logo drauf. Unterstützt die Heimmannschaft. Kauft Fanartikel. Und jetzt hol mir die Münzen, Dummkopf. Hey Crash, komm und hilf Crunch. Irgendein Fiesling hat meinen Pinkybär geklaut. Crunch kann ohne seinen Pinkybär nicht schlafen. Such ihn für mich. Ich geb dir einen Kristall. So einen, den du magst. Ganz glänzend und glatt. Warum kommst du ohne Münzen wieder? Crunch braucht die Münzen. Hat alles ausgegeben. Für Gummibären. Mag die roten. Und Truthahnwurst. Weniger Fett. Achte auf Kohlehydrate. Hab Tofu probiert. Schmeckt aber nach nichts. Steak gekauft. Das war gut. Los, hol mir die Münzen. Pinkybär. Wo warst du nur? Crunch ist so glücklich, dich zu sehen. Rein in die Tasche und sprich nie wieder mit Fremden. Oh Crash. Crunch ist so glücklich. So glücklich. Ich könnte platzen. Huha. Hier ist dein Kristall. Geh und mach was kaputt. Du machst mich sauer, Crash. Warum bist du schon wieder hier? Du machst Crunch traurig. Wenn Crunch traurig ist, hast du Probleme. Mach Crunch nicht traurig. Traurig sein ist für Clowns. Crunch ist kein Clown. Mehr den Rasen, wenn es deine Eltern sagen. Crunch wird gleich böse. Könnte dir wehtun. Will jetzt etwas hauen. Du kommst zurück ohne Münzen. Mach Crunch sauer. Ja, entweder die Maulwürfel werden gehauen oder du. Einmal pro Woche die Bettwäsche wechseln. Crash. Was ist denn los, Junge? Junge, pack den Stier bei den Hörnern und dafür wirst du gemolken. Trink deine Milch. Zwei Tauben in der Hand sind besser als ein Spatz auf dem Dach. Hol mir jetzt Pinkybär. Musst dich respektieren, Crash. Großer Bruder braucht Hilfe. Du hilfst. Bist ein guter Kerl. Auf geht's zum Sieg. Benutze einen Waschlappen. Oh, Crunch glücklich. Wir machen die Straßen unsicher, machen Bremsspuren und nicht in der Unterhose. Trag saubere Unterwäsche. Du bist einfach nur verrückt. Du bist wie ein Affe, der nicht zählen kann. Keine fremden Hunde streicheln. Was ist los, Deppi? Great ist, in der Schule bleiben sollen. Du musst lernen, welche Zahl größer oder kleiner ist. Wer hat Buchhalter? Mach was aus dir. Stattdessen bist du ein Trottel. Ein Trottel, der nicht zählen kann. Besorg mir die Münzen, du Fell-Depp. Und putz dir die Zähne. Sieht ja wie ein Schachbrett aus. Crash. Warum ärgerst du Crunch? Willst du, dass ich dir wehtu? Geh die Münzen holen, Trottel. Noch immer kein Pinky Bear? Wo bist du, Pinky Bear? Crunch kann ohne Pinky Bear nicht schlafen. Crunch müde. Wenn Crunch müde, Crunch wird traurig. Crash. Was ist los, kleiner Bruder?